Das ist das Thema dann. Wer will beginnen? Freizeit ist eigentlich das Thema. Und wie ist mein Wochenende? Also anders habe. Klar. Abhishek, willst du beginnen? Mein Wochenende. Ja. Will schon. Normalerweise habe ich keine Freizeit. Aber am Wochenende habe ich wenige Arbeit. Und ich verbringe gerne die Zeit mit meiner Familie. Besonders mit meinen Kindern. Wir gehen an den Spielplatz, wo meine Kinder vielen Spaß haben. Meine Tochter spielt auf Schaukel, Karussell und Rutsche. Mein Sohn rennt gerne herum. Am Abend lesen wir ein Geschichtenbuch zusammen. Manchmal gehen wir zu einkaufen. Selten besuchen wir unsere Verwandten. Wochenende ist Familienzeit. Ach, wunderbar. Geschichtenbuch. Das gefällt mir. Ja, bei mir wird das auch eigentlich so gemacht. Meine Frau liest was also den Kindern vor. Okay, wer ist jetzt dran? Wer will jetzt weiter über das Thema sprechen? Okay, Mohit Parikh. Guten Morgen zusammen. Mein Name ist Mohit Parikh. In dieser Woche werde ich mein Haus kompakt putzen. Ja, bitte. Nach dem Putzen werde ich Kleidung waschen. Nachdem ich mich von all dieser Arbeit befreit habe, werde ich German Language A1-Kurs überarbeiten, was mich manchmal macht, vor meinem Lehrer muss ich mich schämen. Aha, also dann, wenn ich die Basis vielleicht richtig gucke, dann schäme ich mich nicht. Ja, natürlich. Okay. Next, Mohit Sharma. Laut und klar. Ja, ich bin sehr glücklich zu sprechen. Am Wochenende stehe ich um 8 Uhr auf. Ich frühstücke um 10 Uhr. Dann ich versuche zu studieren, aber ich scheitere manchmal. Meine Freunde besuchen mich auch am Wochenende Abend. Oder ich besuche sie. Wir reden über unserem Interesse und manchmal sehen wir Filme. Ich fühle sehr glücklich mit ihnen. Ich koche manchmal auch Lebensmittel, zum Beispiel Paratha, Halwa, Kuchen und so weiter. Ich bin auch sehr gut mit meinem Skizzieren. Ich mache Übung. Das war es. Danke. Ja schon. Übungen, Freunde besuchen, ich koche manchmal Lebensmittel, kaufen, frühstücke ich lange und stehe ich auch spät auf. Okay. Next. Wer ist dran? Okay, Anirudh. Und dann vielleicht an dich. Guten Morgen, hallo zusammen, ich heiße Anirudh. Am Samstag und Sonntag stehe ich um 10 Uhr auf. Ich muss nicht arbeiten, ich lerne ein bisschen Deutsch, aber manchmal nicht immer. Dann Deutsch ich zeige mich an. Ich esse Schokolade zum Frühstück und eine schwarze Mittagessen wie Pasta
Parantha, dal bati, ich kaufe Essen für die Woche am nach Mittag ein, dann putzen meine Freund und ich die Wohnung. Das ist am ist sehr lang, lange, aber wir müssen es machen. 20 Uhr gehe ich mit meinen Freunden aus. Wir essen in einem Restaurant oder bei jemandem vor uns zu Hause, weil wir ein bisschen sparen müssen. Und fast nie gehen wir auf ein Konzert, aber das gefällt mir sehr. Okay. Also, wir versuchen zu Hause zu kochen oder wir essen manchmal auch bei jemandem, damit wir ein bisschen Geld sparen könnten. Okay? Klar. Ja, ja. Gute Idee. Heutzutage gibt es viele Hochzeiten. Ja, das ist nur eine Idee für dich. Nicht? Okay, klar. Next. Antesh, willst du Ja. weiter? Guten Tag. Meine Wochenende beginnen am Freitagabend. Ich gehe zu Supermarkt am Samstag am Morgen. Ich arbeite am Samstagmittag Hausaufgaben. Ich gehe am Samstagabend in den Kino. Ich gehe am Samstag spät ins Bett. Sonntagmorgen hat Tag viel Spaß. Ich habe keine am Sonntag Büroarbeit. Wir hören Musik mit unserer Familie. Ich gehe am Sonntagabend zur Disco. Es gibt Treffen, Freunde und zu tanzen, machen und Abendessen. Meine Freunde trinken Wein und Bier und ich trinke nur Bier. Wir tanzen ins Disco und wir fühlen viel Spaß ins Disco. Danach wir kommen nach unserem Haus am Nachtspät. Das ist alles. Okay. Disco Party am Wochenende mit Freunden zusammen. Nur ein bisschen ein Bier oder zwei. Ja? Okay. Next. Manish. Hallo, guten Morgen alle. Normalerweise ich muss arbeiten Freitag Nacht. Ich arbeite am Samstag Mittag aufgeben. Ich habe am Freitag Nacht spät ins Bad, weil Samstag arbeitet im Büro hat nicht. Ich treffe am Samstag aus meinem Bruder und meiner Tante. Ich würde am Woche nach Haus gehen. Wann habe ich Freizeit ist Musik gehören und Spazieren und am Samstag. Das war es. Ich höre Musik, nicht gehören. Okay? Next. Prachi ist da. Ja. Bitte schon. Sir, ich habe heute ausverkehren am letzten Wochenende geschrieben. Okay, kein Problem. Sie haben geschrieben, was Sie am letzten Wochenende gemacht haben. Ja, Okay, geht das auch? Kein Problem. Dann bekommen wir auch eine Idee, was man normalerweise macht oder was man gerne macht. Ja, letztes Wochenende war sehr gut und ruhig. Ich war allein im Hause mit Rückenschmerzen. Andere Mitglieder des Hauses sind Picknick weg. Ich habe mit meinen Freundinnen telefoniert und lange mit ihnen geredet. Dann habe ich Filme im Fernsehen gesehen und meine Lieblingsessen im Restaurant bestellt. Nach dem Essen ich habe einen Roman gelesen. 6 Uhr ging es mir besser. Also ging ich im Garten spazieren. Als ich wieder zu Hause war,
Norte ich gute Musik und ging um 6 Uhr schlafen. Ist es nicht schon manchmal allein so sein? Okay. Just show next. Guten Morgen. Morgen. Ich habe Freizeit am Wochenende. Freitag und Samstag sind wir Wochenende. Am Freitagmorgen muss ich Deutschunterricht nehmen. Am Abendzeit muss ich an einer Hochzeit für eines Freundes teilnehmen. Jeden Samstagmorgenzeit spiele ich Cricket mit meinen Freunden. Danach haben wir Frühstück zusammen. Am Abendzeit gehe ich und meine Frau einkaufen. Next. Ja, haben wir alle gesprochen? Wie schon gesagt, heute nichts. So, hier sind die Aktivitäten, Beschäftigungen, was Sie normalerweise am Wochenende machen. Oder so ähnlich. Wenn man bestimmt über ein Wochenende spricht, dann sagt man, ich habe gemacht, gekocht, ja, telefoniert, geredet, gesehen, bestellt, gelesen, spazieren gegangen. Also das ist dann an einem bestimmten Wochenende. Was Sie gemacht haben, das ist auch. Also dann hat man auch schon eine Idee, okay, sie hat am Wochenende das gemacht, das heißt, vielleicht macht sie am Wochenende sowas Ähnliches. इससे आइडिया लगता है कि इस वीकेंड में इन्होंने ये किया ये किया ये किया, तो इससे ये भी आइडिया लगता है जनरली वीकेंड में शायद ये सब ये करते हैं. इसके आसपास so, das kann man auch so sagen. Und dann hier weiß man schon Bescheid. Also, der Mann ist, ja, er geht, er besucht Disco, Wein, Bier, Freunde, Musik. Also das heißt richtige Unterhaltung, Spaß. Man wartet auf Wochenende, auf das Wochenende. Hier allein sein ist auch manchmal okay. Man will nicht immer ein hektisches Leben führen. Normalerweise ist Alltag Hektik. Wir müssen vieles eigentlich arbeiten und dann auch die tägliche, ja, Aufgaben gibt es sowieso da. Aber am Wochenende hat man also Routine, aber nicht. Ein bisschen anders macht man. Hier zum Beispiel skizzieren, frühstückt man ein bisschen länger oder kocht selbst mit Freunden zusammen zum Supermarkt. Manche gehen nur am Wochenende zum Supermarkt. Aber wenn man sagt, samstags, abends, das heißt, das ist so eine Routine. Also das heißt immer wieder, बार बार जब करते हैं हम लोग तो जामस्टाग सैटरडे को बोलना है तो हम लोग बोलते हैं जामस्टाग, और अगर ऐसे बोलना है सैटरडेज को, मतलब हर बार सैटरडे को, तो जामस्टाग्स. Dann ist das klein und es ist auch da am Ende. Am Abend oder abends, evenings में, or in the evening, am Abend, in the evening, abends मतलब every evening. इसके है morgens spazieren, means every morning I go for walk. Einkaufen gehen, Cricket spielen, manchmal zum Frühstück, okay, sowas. Man muss Geld sparen, Theorieübungen, lernen, alles ist da, aber alles in Ruhe, normalerweise. Das ist dann doch das Wochenende.